Hallo und grüezi miteinander. Heute geben wir euch ganz einen besonderen Einblick. Wir nehmen euch mit hinter die Bühne und zeigen euch, wie das Leben im Backstage mit den Freunden so ist. Oh, mein Massagesessel. Wir haben immer unseren eigenen Wellnessbereich. Wie hätten Sie es gern? Friseursalon, Nagelstudio, bei uns wird aber mehr gehammert. Zum Zeitvertreiben machen wir ganz oft so knifflige Aufgaben, wo dann der eine muss etwas lösen und der andere hilft ihm dabei. Hey, ja klar, echte Freunde helfen, denkt einander. So gehen sie auf. So gehen sie auch kaputt. Nein. Und was essen und trinken die Freunde dann so? Eine Banane, drei Red Bull. Haben wir immer so Tabletten dabei. Die weißen und die roten, die blauen weiss ich nicht, was die machen. Da hat noch grüne drin. Sollen wir mal schauen da. Oh. Immer eins vor dem Konzert, ein rotes, oder? Und nach dem Konzert die weiße. Nach dem. Es ist vorher? Ja. Nein! Hauptsache, es ist gesund und gibt eine gute Laune. Weil wir Freunde haben zusammen und haben eine gute Zeit. Nein! Das ist kaputt gemacht! Einmal meistens. Weil Freunde haben zusammen, durch dick und doof. Oder gescheit und dünn, oder? Weh! Einmal kommt nach jedem Gewitter das Sünneli irgendwann wieder füre. Sicherheitshalber haben wir jetzt aber trotzdem eine Security mit einem grossen Föhn, damit nicht jeder Gageli kann machen, was er will. Und